Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute habe ich einfach Bock gehabt auf Son of the Forest. Jetzt spielen wir das auch mal auf Hard. Mal schauen, wie lange das wir überleben. Ich denke, wir bauen im Meer etwas. Ich habe es schon ein paar Mal gespielt. Meistens verwünschen sie mich, aber jetzt mal im Meer raus. Ich denke, schwimmen können sie nicht. Ja, ich hoffe, ihr habt auch keinen Bock drauf. Hard Survival, das ist traurig. Also probieren wir es. Oi. Irgendwie haben wir einen Platz, wo man könnte eine Hängebrücke bauen könnte, auf einen Berg rauf und in der Nähe von einem See, dass man ein bisschen Fische hat. Das sollte eigentlich machbar sein. Ich habe einfach Bock gehabt heute. Hardcore. Ja, ich denke nicht, dass wir Geschichte fertig spielen können. Darf ich auch nicht. Das ist auch zu krass. Das ist auch zu viel. Aber wir überleben sicher 10 Tage. Ja, wenn es euch bockt, von dem her mehr zu sehen, wenn ich dann aufhöre, könnt ihr es ja dann schreiben in den Kommentaren. Dann mache ich es dann vielleicht nochmal. Jetzt mal schauen, ob wir überhaupt überleben. Es ist ja schon ein heftiges Spiel. Jetzt bin ich mal gespannt drauf. Ich weiss gar nicht, ob auch viel mehr Gegner kommen oder so, keine Ahnung. Was eigentlich schwerer ist. Also, viel Glück. Last signal was from 500 feet below ground, 7 months ago. You're not going to find anyone alive down there. Now, who invited you here? Und somit nochmal herzlich willkommen zum ultimativen Überlebenskampf. Mann, stang auf, Mann, ich will weg hier. Ich kenne die Karte schon ein bisschen vom Normalspielen. Komm, mach, mach, mach. Ja. Ich weiss halt nicht, ob man jetzt direkt gerade angegriffen wird oder nicht. Deckel ist immer noch, ja. Hat ja viel Patches gegeben. Seit ich nicht gespielt habe, habe ich gesehen, habe ich ein bisschen müssen updaten. Den aktivieren wir mal noch nicht. Vielleicht ist das irgendwie scripted oder so, wenn ihn belebst, dass es nachher irgendwie gleich losgeht. Ja, brauche ich alles nicht, Batterie und der ganze Käse. Also. Ja. Das da. Also wirklich, wir gehen aufs Meer raus. Ich hoffe, dass sie können nicht schwimmen, weil sonst werden wir es nicht schaffen. Da bin ich überzeugt. Wenn sie können schwimmen, dann wird das Projekt schnell ein Ende finden. Du überlebst nicht. Das ist schon im normalen Modus ist das krass. Oder auch nicht schlecht. Komm, Junge. Haben wir eigentlich schon eine Karte eigentlich? Ich weiß gar nicht, was ich schauen. Folge mir. Gut, also. Ah, also, Karte haben wir. Ah, den Scheiß haben wir. Ja, komm, ich drauf schauen, ist gut. Ah ja, immer gemeint, man kann auftun, ganz dumm. Also ja, wir gehen einfach mal Richtung Meer auf jeden Fall. Komm, Kelvin. Junge! Also hoffen wir, wir finden nichts. Unterwegs schon. So sammelt man hier auch schon, oder? Kein Baumrinde, nichts. Handbuch. Standen. Also. Abfahrt. Kommt er? Ja. Ich weiss gar nicht auf Hardcore, wenn er stirbt, ist er echt tot oder nicht? Wäre gut, wenn er nicht. Ah, ist das weit. Das Problem ist, wenn wir uns natürlich jetzt bewegen, kann das gut sein, dass wir uns genau in die Richtung bewegen, wo wir nicht sollten. Aber wir müssen. Wir werden nicht überleben hier oben. Schon als ich auf normal habe gespielt, ich habe über einen Fluss gebaut mit einer Hängebrücke. Und auch das hat nicht richtig funktioniert. Wenn da die langen Viecher kommen, dann geht es, die zerstören einfach alles. Das ist eigentlich eher lästig, aber ja, gehört halt dazu. Vielleicht finden wir noch etwas, ein bisschen Essen unterwegs. Glück nehmen wir einfach mit, dass wir es haben für ein Feuer. Steine müssen wir auch mitnehmen. Also, auf jeden Fall, es muss einen See haben und so einen Berg für eine Hängebrücke, habe ich gedacht. Die habe ich plötzlich Bock gehabt heute. Kommt er? Kommt er, kommt er? Ah ja, da kommt er schon. Ja, ein bisschen sammeln. Wir sammeln eigentlich alles gerade auf. Wir nehmen alles mit, was wir brauchen können. Ja, genau. Und schon geht's los. Ja, wir müssen es einfach schaffen bis ins Wasser runter. Steine für Feuerstelle. Haben wir schon Tabletten? Eine, die nehmen wir. Gut, wichtig. Ah, sogar da habe ich, glaube, gebaut. Ich glaube, sogar hier ist es gewesen, so eine Hängebrücke drüber und da in der Mitte habe ich gelebt. Ich glaube, mein Vorteil hier ist wirklich, dass ich schon weiss, etwa, wo sie stehen, wo die Camps sind. Hier links, wenn das da ist, war etwas. Aha. Ja, hier hat es dann halt immer Fische gegeben, habe ich natürlich können Netz aufstellen. Gutes Leben gesehen. Aber sie sind schon clever. Immer schön im Wasser bleiben. Oh, Scheiße, man, hast schon gedacht, wer ist hinter mir? Pflanzen, Blumen, das brauchen wir nicht. Also. Wie weit sind wir? Sind wir ja gerade unten. Da hinten könnten wir noch etwas einsammeln. Gefährlich eigentlich jetzt schon. Aber es könnte sich lohnen, hä? Es könnte sich lohnen. Ja, mitnehmen. Mann! Also wenn einfach etwas kommt, wir hauen einfach ab Richtung Meer, fertig. Wow. Mitnehmen, Stein mitnehmen. Mitnehmen. Vielleicht haben wir Glück, gerade die grosse Axt. Ja, sehr wahrscheinlich nicht. Ah, ich hoffe, man hört meine Tastatur nicht zu fest. Ah, Seile. Das da nehmen wir auch mit. Das da nehmen wir sicher nicht mit. Ah, wichtig. Wie ist das gegangen? So, hä? Zack. Aber ich kenne schon ein paar Sachen. Gut, gehen wir hier runter. Ich weiss auch nicht, wie der Sturzschaden ist auf Hardcore. Mal schauen. Ah, geht. Nehmen wir auch mit. Was haben wir gefunden? Taschenlampe. Sehr gut. Also. Delvin. Wir brauchen einen See. Was ist das dort noch? Ist das Orange? Komm, solange sie noch nicht aktiv ist, irgendwie probieren wir noch schnell zu holen, was wir können. Wenn es Nacht wird, müssen wir das Camp haben. Vor allem zum Schlafen ist wichtig. Blaubeere. Mann, ich jedes Mal. Das ist der pure Wahnsinn, der Kelvin. Eigentlich könnte man in so einen Fels rein bauen. Ist das clever, hier schon reinzugehen? Ja komm, wenn wir schon hier stehen, das ist nicht mal markiert. He? Für eine Taschenlampe. Ja, wir brauchen halt noch Seile, wir probieren es schnell. Wir holen uns, was wir können. Wenn es ein Viech drin hat, verpissen wir uns echt direkt. Uah! Ah. Leck mich. Ja, ist gut. Ist nichts, oder? Geil, Klebstreifen, wichtig, wichtig. Also, wenn hier etwas drin ist, ist das Spiel dann schon vorbei, hä? Ich habe noch nicht gespeichert, noch nicht. Da hinten könnte man auch safe sein, das habe ich noch nie ausprobiert, wie das ist, wenn man in einem Cave innen oder in einer Höhle innen würde überleben. Würde eigentlich auch gehen. Genau so Sachen brauchen wir, genau das ist wichtig. Auf einfach hast du aber können neu laden und dann hat es das Zeug alles wieder frisch hergetan. Oh mein Gott, das gehen wir raus. Aber das hat sich schon mal gelohnt, das hat sich schon mal gelohnt. Wichtig. Da. Ich weiss aber nicht, ob die würden da reinkommen oder nicht. Das ist die Frage. Würde sie oder würde sie nicht? Buch. Kannst doch irgendwie Flaggen aufstellen, oder? Ah, so. Okay, machen wir so. Schür, das ist klar. Das ist auch klar. Ich habe gemeint, man könnte so Punkte aufstellen, dass man weiss. Da hätte man es können markieren. Genau, Marker habe ich gesucht. So. Also lass ich, haben wir in dem Fall noch nicht. Lass ich, wir haben keine Zeit für so Zeug. Also M. Ja, komm. Ich weiss gar nicht, ab wann das losgeht. Der erste Tag noch ruhig und dann geht's los, oder? Oben durch. Steine mitnehmen. Gut, sind wir voll. Wir bleiben hier, dann sehen wir auch ein bisschen etwas. Oh, das Fahrzeug. Mit denen habe ich selber überfahren, das könnte hier eventuell auch noch funktionieren. Das ist wirklich noch gäbig. Das sollten wir versuchen zu nehmen. Kelvin kann auch einsteigen. Oh! Da sind sie schon, Drecksiechen. Geh, schließen. Was ist hier? Nein, aber das machen wir nicht auf. Auf dem normalen Schwierigkeitsgrad hat mich gedacht, wenn die auftust, wird es schlimmer. Komm, Kelvin, wir hauen ab. Wir lassen uns da nicht irritieren. Wir holen uns jetzt das Fahrzeug, dann gehen wir ans Wasser. Ich hoffe, es funktioniert auf dem Meer. Ja. Ganz vergessen. Ja, steig ein, steig ein, steig ein. Komm, steig ein. Der andere Mann macht's hure spannend. Also links unten ist das Meer. Kommt man da drüber? Das Ding kann ja eh nicht schwimmen. Oh, das sollte doch gehen, hä? Ja. So, wir fahren hier. Und die Steuerung ist immer noch schwierig mit diesen Scheißdinger. Ist er noch da, ja? Den dürfen wir nicht verlieren. Wir brauchen ihn. Holz sammeln, dass wir Nahrung machen können. Das hat Hasenfleisch. Scheiße. Keine Zeit. Also jetzt brauchen wir einen Punkt, der einen See hat, auf jeden Fall, glaub ich. Das wäre gut. Da ist jetzt Haifisch, da gehen wir nicht her. Also ich habe wirklich gedacht, im Meer aussen, dass wir dann aufbauen wie einen Turm und dann machen wir Hängebrücke über. Irgendwie so. Und dann, wenn der erste, den wir sehen, probieren wir zu überfahren. Vielleicht geht das wirklich noch. So, da hat es einen See. Aber das ist noch zu weit weg. Es muss wirklich wie eine Klippe, habe ich gedacht, wäre gut. So etwas da. Ich weiß gar nicht, ob man so hoch bauen kann. Das ist nicht zum Einsammeln hier. He? Ah. Vor allem hat es hier halt auch noch den Wald. Darauf kommen sie sehr wahrscheinlich, oder? Also wir gehen mal da vorne rauf. Aber schau, ob er noch da ist. Wir brauchen ihn wirklich, habe ich das Gefühl. Im normalen Modus brauchst du ihn nicht. Okay. Dann von hier irgendwie rausbauen ins Wasser. So. Ah, ich bin schon leicht gestresst, bin ich schon gerade. Vor allem, bis wir das erste Haus haben, dann geht's. Da hätten wir auch einen See. Da wäre schon ein Gleiter. Da wäre viel Platz. Wir halten hier mal heute, ja. Hier. Nein, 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 bleib schön stehen. Da Da gegen rausbauen, das wäre doch krass. Ja, da steht einmal keiner. Ah, das wäre hure viel Holz, das geht nicht. Das ist zu viel. Dann packen wir ein. Nein, ich wollte ja nicht. Kann man den nicht einpacken? Inventar. Dann da 1. 2. So. Und dann 1. So, jetzt haben wir ihn weggepackt, oder? Also komm, wir müssen weiter. Einsteigen, Kelvin. Einsteigen, komm, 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 komm. Ah, der Mann, so stirbst du einfach. Geht's noch? Ja, heute noch. Danke. Ja, das ist zu hoch. Ich mag nicht 300 Holz sammeln, für etwas zu bauen. Gibt schon noch zu tun, das Zeug zu bauen. Ein paar Sachen haben wir auch schon, nicht schlecht. Da, da. Ah, jetzt wird es schon dunkel. Wir haben noch nichts. Vielleicht gescheiter von unten rauf schauen, dann wissen wir, wie hoch. Ja, siehst du, das wäre viel zu hoch gewesen, aber... Das ist schon hoch. Plattform. Wir müssen irgendetwas jetzt bauen zuerst. R. Oh, Scheissdreck. Ein bisschen grösser. Können sie echt da raus? Das ist jetzt die Frage. Ich weiß es nicht. Wie viel braucht es? 12. Was können wir ihm sagen? Hol. Stämme und hier. Hier lackieren. Wir müssen jetzt etwas machen, es wird dunkel. Nacht wollte ich hier nicht unterwegs sein, ich wollte können speichern. Nicht daher, ich bin hier am Haken, Junge. Nicht gerade der Platz, den wir haben wollen, aber ja, willst du machen. Und wenn sie kommen, die kommen sicher nicht einzeln hier. Ah, ja, genau, zwei. Hä? Das Problem ist, ich muss hier auch nicht schwimmen. Das heisst, sie müssen auch nicht schwimmen. Aber Kelvin kommt auch nicht raus. Du, vielleicht braucht es nicht einmal und es längt schon so, das Boot zu haben. 12. Komm, Kelvin, gib Gas. Noch 6. 4. Komm, bring, bring, bring. Ja, es hat mich gezwungen, ob wir Höhle hat überlebt oder nicht. Ja, ist es gefährlich. Noch 2. Nein, noch 6. Oh. So. Mann, wird das dunkel. Ah, ich meine, es braucht nur 12 von denen. Ja, gescheit zuerst Holz gefällt. Ich sehe fast nichts. Bringt einfach den Kelvin nicht um, bitte. Hier könnte man auch eine Brücke raus machen, wenn es funktioniert hier. Ah, ist das auch eine gute Idee? Niemand weiß es. Oh. Noch 2. Aber es ist gut mit dem Wald eigentlich hier, dass du immer Wald hast. Ob Respawn hat, weiß ich auch nicht. Komm. Immer schön schauen. Keine Ahnung, ob wir hier safe sind. Zum Speichern brauchen wir 5, 6, 7. He? Also das ist das Wichtigste im Moment. 5. Ah, jetzt habe ich schon gemeint, das sei es schon. Das ist die komische da. Unendlich Knarre. Gut, gut, gut. Hier. Es könnte aufgehen. Und 2. Den Rest haben wir, glaube ich, schon. Ja, speichern das erste Mal. Oh, nicht das erste Mal. Also, erste Nacht überlebt. Habe ich das schon mal auf Hardcore gespielt? Sieht fast so aus. Also, wir lassen das jetzt mal einfach hier. Eigentlich den Platz finde ich nicht so geil dort. Was ist drin? Gut. Das. Trinken weiss ich gar nicht, haben wir schon. Schon Water. Ich habe keine Ahnung mehr, wo das Zeug alles ist. Ah, Cola-Dose ist das immer gesehen, wir haben nichts. Schlecht. Also, dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Jetzt haben wir einfach schon mal das geschafft. Mal schauen, ob wir weiterhin überleben. Gut, bis dann. Ciao.